Du funktionierst, aber fühlst dich dabei irgendwie dauerhaft neben der Spur? Heuschnupfen, Erschöpfung, Schnarchen. Und sobald das Kind krank ist, liegt die ganze Familie flach? Dann bleib jetzt unbedingt dran. Denn was viele unterschätzen ist, dass nicht nur Ernährung, Bewegung und Schlaf unsere Gesundheit beeinflussen, sondern auch die Luft, die wir täglich einatmen. Gerade im Frühling, wenn die Gräserpollen die Luft fluten, reagieren immer mehr Menschen allergisch. Die Folge sind die juckende Haut, brennende Augen, verstopfte Nase, ein trockener Reizhusten und Konzentrationsprobleme sowie chronische Müdigkeit beeinflussen deinen Alltag. Auch Schnarchen ist oft kein banales Geräusch, sondern ein Anzeichen für eine gestörte Atmung im Schlaf. Bei Schlafapnoe kommt es zu gefährlichen Atemaussetzern. Die Folgen sind Sauerstoffmangel, ein erhöhtes Risiko für Herzinfarkt und Schlaganfall und morgens statt Erholung Erschöpfung pur. Im Alltag, da reicht oft schon ein krankes Kind und plötzlich ist die ganze Familie betroffen. Warum? Weil sich Viren und Keime über die Raumluft blitzschnell verteilen. Und hier kommt der Nevio ins Spiel. Denn echte, reine, ionisierte Raumluft ist ein echter Gamechanger für deine Gesundheit und dein Zuhause. Der Nevio entfernt Pollen, Feinstaub und Bakterien, Viren und Allergene effizient aus. Das Ergebnis ist eine freie Atmung, weniger Reizung der Schleimhäute und einfach ein spürbar frisches, ja sauberes Raumklima, so wie nach einem schönen Sommergewitter. Und vor allem, wenn jemand im Haushalt krank ist, schützt gute Luft die anderen. Die Keime breiten sich deutlich weniger aus und das kann entscheidend sein. Wenn du also deine Gesundheit stärken willst, endlich wieder frei durchatmen möchtest und wenn du vermeiden möchtest, dass ein Infekt gleich die ganze Familie lahmlegt, ja, dann schau dir die Nevio doch einmal genauer an. Den Link findest du in der Bio. Und wenn dir das Video jetzt gefallen hat, dann gib mir gern einen Daumen hoch, teile es mit Freunden, Familie und allen, denen es helfen könnte. Ich freue mich aufs nächste Video und verbleibe mit herzlichen Grüßen, Regina.